Trollfell. Ja, ihr seht schon, hei komm ich aus dem Woid net außer. Ich steck mittendrin. Was is denn da drin? Hast du Zeit? Schon, oder? Und ein Schattläufer. Der is sauer auf die. Und ich bin gleich tot. Mehr als tot. Alter. Knappe Sach, Kumpel. Aber wir leben noch. Das is die Hauptsach. Wird der kosten? Dragak. Das wird ein bissel dauern mit Silden. Muss da schauen. Boah, Licht. Und das war scheinbar seine Höhle. Von dem Schattenläufer. Eine alte Truhe. Und in der alten Truhe haben wir einen Ring. Schlösser öffnen. Seelenwanderung. Flammenschwert. Also so Alltägliches. Wein. Nemm mer nur mit. Ach, da is er. Und da is eine Burgruine. Ja, is das die gleiche, ha? Von vorher. Ja, sag mal, kennst dich du noch aus? Ich nimmer. Bin ich da hinten? Okara müsst da sein. Scheiße. Ich hör Wölfe. Wo sind die? Jetzt is die Frage, wie viel Wolfsfelle hab ich schon? Sieben Stück. Und ich hab gesagt 10, gell? Das heißt drei Wölfe noch. Die muss ich grad noch finden. Ja, was is denn das? Schau mal, dieser. Die Silden. Nicke. Rebellen. Ja, da schau her. Freunde. Jetzt wirst du bluten. Wer, ich? Nicht, oder? Da is der Ork. Jetzt wirst du bluten. Bringt's ihn um. Machen wir ihn fertig. Jeden Hund. Ich schau zu. Gib mir nix so. Weg das. Er ist tot. Mit der Waffe. Lass mich in Ruhe. Freunde, geht's mal weg da. Den muss ich plündern. Ein warmes Feuer ist doch was Feines. Lieferung aus Nordmar. Her damit. Weg das, ich bin hinterhältig. Bin ja ein Bayer. Das können die Orks vergessen, dass ich ihnen helf. Ich bin für die Rebellen, für die Freiheit. Ja, sag's einmal, Buam. Schau dir das an. Sie haben ein Bett. Und eine Truhe. Ich schau mich noch. Pfeile, geil. Noch eine. Ich darf das, gell? Wir sind ja Freunde. Und ein neuer Morgen. Und es ist endlich wieder hell. Wird eh Zeit. Anok. Oh, der ist wichtig. Bist du hier der Anführer? Ja, natürlich. Wonach sieht's denn sonst aus, Jungchen? Ihr habt eine Menge Krempel hier oben. Das ist alles Frachtgut der Orks aus Silden. Wir haben bisher jede Lieferung für Nordmar aufgehalten. Und so stapelt sich hier alles. Schon mal darüber nachgedacht, Silden zu erobern? Nachgedacht? Wir haben schon oft die Vorposten der Orks angegriffen. Doch wir schaden den Orks mehr, wenn wir hier die Orks abfangen, die nach Silden wollen. Wie ist die Situation am Pass? Mir ist zu Ohren gekommen, dass wieder einige Orks versuchen, aus Nordmar nach Silden zu gelangen. Meine Späher haben eine Gruppe Orks oben am Pass gesichtet. Mir wäre wohler, wenn sie ihr Ziel nie erreichen. Ich glaub, die haben wir schon gefunden. Bring die Lieferung. Ja, sag mal. Die haben wir doch, oder? Ich habe den Orks am Pass dieses Zeug hier abgenommen. Sehr gut, Kamerad. Wir müssen weiter wachsam sein. Die Orks versuchen sicher wieder über den Pass nach Silden zu kommen. Geil, zeig das. Ich hab das gleich erwischt. Zeig mir deine Ware. Was hat denn er alles? Bastardschwert, das hab ich schon. Und da wart meine Rüstung, gell? Die Paladin-Rüstung. Kostet allerdings 190.000. Und das kann ich mir nicht leisten. Weil ich brauch die Kohle für Trellis. Aber ich kann ihm die Sachen verkaufen. Kann ich noch ein bissel was verdienen. Jagdbogen, weg damit. Das brauch ich nicht. Nagelkeule brauch ich auch nicht. Den hab ich zweimal. Den hab ich dreimal. Was hab ich noch? Fell eines Schattenläufers, weg damit. Hirschfell brauch ich eh nicht. Hirschgeweih. Schattenläuferhorn. Trollfell. Wolfsfell, das brauch ich noch, gell? Zähne. Und ein Joint. Den kann er auch haben. Schwefel, schau, was das wert ist. Alles weg damit. Ich glaub nicht, dass ich die Schwefel noch brauch, oder? Oder wart einmal. Ich würd sagen, 10 Stück behalte ich mir. Man weiß ja nie. Jetzt hab ich knapp 45.000. Was kann denn schon groß passieren? Ja, pass mal auf. Ja, da die sagen, gehen wir wieder Richtung Okara. In die Richtung. Oder wir fliegen. Pass auf. Wir fliegen. Das geht schneller. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Abracadabra. Jetzt muss ich mich noch fragen, ob das gelangt. Wer war denn das? Der da hinten, oder? Der Schmied. Randall. Den hab ich das letzte Mal aufgetrieben. Wo sind denn die Neuen? Hier nicht. Da ist er, der Fraser. Candela. Bring mir was über die Jagd bei. Was kann denn der? Orkjäger. Aber davor muss ich Ding werden, gell? Großwildjäger. Das darf bedeuten, 15 Lernpunkte und 2500 Gold. Allerdings brauch ich das Gold jetzt für den Ork. Manik. Wegen eures Männermangels. Der Jäger Fraser wird ab jetzt für Okara arbeiten. Jäger können wir immer gebrauchen. Danke. Candela, der Jäger, bleibt ab jetzt in Okara. Sehr gut. Ich hoffe, das war nicht der letzte, den du für uns finden konntest. Ich habe einen neuen Mann für euch. Sein Name ist Kent. Ich kenne diesen Angsthasen. Na gut. Besser als nichts. Ja, sag mal, klangt des noch net? Zeig mir deine Waffen. Hat der Pfeile? Rubinklinge. 4000 kostet es, aber ich muss sparen. Bin auf Sparkurs. Was kann denn schon groß passieren? Jetzt hab ich schon vier oder fünf Männer nach Okara gebracht, aber es klangt noch net. Die haben doch einen Vogel. Die haben doch einen Vogel, oder? Pass mal auf, jetzt flieg ich nach Trellis. Oder nach Faring, wart einmal. Okay, Faring. Jetzt muss ich nämlich schauen, wie viel Felle ich noch brauch. Im Moment hab ich sieben Stück dabei. Wahrscheinlich wird es wieder net langen. Nordmar. Das ist Nordmar, gell? Da waren wir noch net. Ich hab keine Ahnung, wie's da ausschaut. Die meiste Zeit haben wir im Mittelland verbracht. Und kurze Zeit waren wir mal in der Wüste. Zumindest haben wir mal einen Blick reingeworfen. Ich hab hier noch ein paar Wolfsfelle. Gut. Bring mir noch mehr. Oh Gott, schau hin. Zwei Stück brauch ich noch. Ja, darf das wahr sein? Zwei mickrige Wolfsfelle. Wo krieg ich denn die her? Wölfe. Wo find ich Wölfe? Wahrscheinlich Richtung Silden, ha? Ja, wart einmal. Jetzt werd ich erst einmal nach Geldern fliegen. Nein, das kann ich gar net. Ich hab ja keinen Teleportstein. Flieg eben nach Trellis. Und zwar aus dem Grund, weil ich die einer Dinger erledigen möcht. Die Waldläufer. Ich brauch nämlich die Kohle, hilft nix. Die werden mir schon net beleidigt sein. Das wird nämlich eine Aufgabe und dafür tät ich Erfahrungspunkte kriegen. Dafür müsst ich aber erst einmal nach Geldern gehen und die Mission annehmen. Könnt ich doppelt abkassieren. Hier, pass auf. Die Waldläufer sind da oben. Und die sind ja eigentlich nett, gell? Genau wie ich. Aber sie haben keine Geldprobleme wie ich. Oh Gott, es ruckelt. Wegen den Waldläufern. Da sind noch die Snapper, gell? Da werd ich mir wahrscheinlich gleich einen schnappen. Als Unterstützung.